Hallo liebe Freundinnen und Freunde des guten Geschmacks und herzlich willkommen zu einem niegelnagelneuen Cocktailvideo hier von meiner Bar. Und heute mixe ich mit dem Proud Strong and Noble Gin den Noble Collins. Für den Noble Collins braucht ihr neben Proud Strong and Noble Gin auch noch einen Weinberg-Pfirsichlikör, außerdem Rohrzuckersirup, frische Limetten und Salbei und zum Aufgießen etwas Sodawasser. Zunächst benötigt ihr ein Shakerglas mit Eiswürfeln und dort gebt ihr 4 Blätter Salbei dazu. Darauf kommen 5 Centiliter Proud Strong and Noble Gin, 2 Centiliter Weinberg-Pfirsichlikör, 2 Centiliter Rohrzuckersirup und 2 Centiliter frisch gepresster Limettensaft. Anschließend wird das Ganze kräftig geshakt. Anschließend wird der Drink über ein Cocktailsieb auf frisches Eis abgeseit und mit Sodawasser aufgegossen. Als Garnitur gebe ich noch etwas frischen Salbei dazu. Und fertig ist der Noble Collins mit Proud, Strong and Noble Gin. Wenn euch dieses kleine Cocktailrezeptchen gefallen hat, dann lasst mir doch sehr, sehr gerne einen Like da oder abonniert doch gleich den ganzen Kanal, um nichts mehr zu verpassen. Und ich genieße jetzt diesen wunderbaren leckeren Drink, sage Prost und bis zum nächsten Mal.